Der Winter ist so schön, raureif über allem. Wunderschön, ich liebe den Winter, weil wir jetzt zwar noch Herbst haben, aber ich genieße es einfach. Das Fass ist gefroren, zumindest obendrauf, beim Teich auch, hoffen, dass die Reptilienburg jetzt genutzt wird und mal guckt, oh, sehr fest. Unser Kräuterbeet, geil. Ich liebe es, ich liebe die kühlen Temperaturen und in dem Garten ist deutlich weniger los. Das liebe ich erst recht. Bersen in der Mitte. Ich liebe es. Ich liebe es.